Verschwinden oder Stress? Also, was wollt ihr haben? Äh, bestimmt kein Stress. Geil, hau! Fass mit mir an! Ist doch gut! Ja, ist doch gut! Ab! Nein! Runterkommen! Runterkommen! Weg! Gar nicht! Geh! Geh, Kerl! Aber du gehst! Sofort! Ich glaub zu! Was? Ich glaub meinem gerade zu! Das machst du nicht! Ja, wenn du mich nochmal anfestest! Dann gehst du nämlich sonst wohin! Wenn du mich nochmal anfestest! Ich habe mit ihm vernünftig geredet heute mit! Stimmt das wohl nicht! Nee! Was hab ich? Du hörst ab, weh! Du hörst ab, weh! Du hörst ab, weh! So, jetzt geht's ab!